Danke für das Like, für die Geschenke. Dankeschön. Vielen Dank, Jörg. Bitte nicht vergessen, auf Instagram zu bitte vorbeizukommen. Oh, no, Donald. Was ist das? I'm joking. How are you? Nice to see you today. Ich persönlich nicht da. Aber da bin ich vollkommen in Ordnung, wenn das jemand so findet. Aber ich nicht. Thank you, Donald. Thank you. Oh, Grüße nach Friesen. Cool. Oh, I'm happy to have you in here, Martinsa, as always. Thank you guys. Hi, Uzi. Thank you. Oh my goodness. I'm 5'4", okay. So I'm not that tall. Thank you. How are you? Nice to meet you. Please, don't forget to have a look on Instagram and Twitter. Ich bin 28. Nein, ich war tatsächlich noch nie in Dresden. Ich war einfach noch nie in Dresden. Oha, Grüße nach Mainz, da bin ich öfter. Ich weiß nicht warum ich noch nie in Dresden war. Es gibt gar keinen Grund dazu, keine Ahnung. Ich bin immer so spät wach, Mischa, ich bin voll die Nachtäule. Oh, GP, hello, oh my goodness. Hi, how are you today? Hi, Sahel, wie geht's dir? Grüße nach Bielefeldtlimo. Ich hoffe es geht's gut und danke, Manu. Thank you guys for all the gifts. Thank you so much. Thank you. Oh my goodness, hi guys. Hi. Hi, wie geht's dir? Where are you from? How are you? And do you have any plans for the weekend guys? Hi, Dino. I'm good guys, thank you, I'm good. Hey, greetings to Poland. Nice to meet you guys. Thank you GP. Nice, I'm glad that you are. Fine. Thank you for the gifts guys. Thank you. Thank you for everything. No, American, no. No, I'm not married guys. No, I'm not married guys. No, I'm not married guys. Thank you Tim. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you so much. I hope you're doing well. Hi guys. Hi Daniela. Hi Jung. Oh Jesus Jung. Tut mir so leid. Es springt halt einfach nur. Thank you for all the gifts guys. Thank you. Oh my goodness. Thank you. Thank you, Ellen. Thank you. Thank you guys. Oh my goodness. Thank you. Oh my goodness. Oh hi, Poland again. How are you guys? Hey, but the thing is Masha. Oh. That's my all-time favorite. Thank you guys. I am 16. Not so young. Not so big. Oh gosh. Ich gehe hier und arbeite langsam nicht mehr. Danke. Oh Jesus. Danke, Daniela. Vielen Dank. Hope you're doing well. Hey, really. Diesen, also diesen Cover, who I love so sehr, siehst so gut aus. Hallöchen, wie geht's euch? Ich bin 28, Paul. Aber ja, ich bin noch nicht so groß, ich bin auch nicht mehr allzu jung, das passt eigentlich auch, egal wie man es dreht und wendet. Ich komme aus Frankfurt. Und ich bin sorry, ich kann einfach nicht alles sehen. Also, wenn ich meine Antwort habe, bitte schreibe ich es wieder, ich bin sorry. Ich mache Onlyfans, Emren. Guys, es ist nicht möglich, alle Kommentare von euch sehen. Was schaffen wir? Wow, voll nah, Mann. Sehr cool.